Liebster Bruder, zu deinem 15. Geburtstag wünsche ich dir alles erdenklich Liebe und Gute. Da ich ja heute leider nicht bei dir sein kann, wollte ich dir einmal so, nur das Beste wünschen. Ist wenigstens etwas persönlicher. Also herzlichen Glückwunsch. Ich hätte nie gedacht, dass ich das einmal sagen würde, aber du fehlst mir echt sehr. Pass auf dich auf und halt die Ohren steif. Fühl dich geküsst und umarmt. In Liebe, deine Schwester.